Amen. Souvent, ceux qui n'ont l'équilibre, ich weiß nicht, aber öfters, wenn ich nach vorne komme, dann fragen sich die Menschen, womit bin ich heute diesmal da? Alléluia. Lasst uns beten. Tata, Vater, ich komme noch einmal vor dir, weil ich es alleine nicht schaffe. Die Intelligenz dieser Welt kann es mir nicht geben. Die Weisheit dieser Welt kann es mir auch nicht geben. Aber lass den Himmel sich öffnen. Und lass dein Segen des Geistes hier auf uns regnet. Der Heilige Geist. In dieser Zeit, in diesem Moment berühre alle Herzen. Lass kein Herz außerhalb dieses Ortes sein. Lass keine Gedanken außerhalb dieses Ortes sein. Aber kontrolliere alles. Damit wir hören, was dein Wille ist, Gott. Und dass unsere Zukunft gesegnet sein soll. Und alles, was nicht von dir ist. Und alles, was nicht deklariert, dass du Gott bist, soll ganz weit weg von dir sein. Im Namen Jesus Christus. Im Namen Jesus Christus. Im Namen Jesus Christus. Im Namen Jesus Christus. Esprit indissement de cœur. Esprit va passer du bana. Amani kopenga na yango le sika oyo. Beko tinda mo misika likauti. Na kombo na Yesu. Im Namen Jesus Christus. Heiliger Geist, nimm die Kontrolle über alle. Na kombo na Yesu. Im Namen Jesus Christus. Amen. Amen. Tuvandi na kombo na Yesu. Wir setzen uns im Namen Jesus Christus. Zo esika na kombo na Yesu. Setze dich. Bien-aimés dans le Seigneur, meine lieben Geschwister, dimanche passé, tu partageais qui? Letzten Sonntag haben wir geteilt, dass jedes Problem und jede Situation, also dass da immer gehandelt werden muss. Und wenn ein Problem nicht behandelt wurde, wird es weitere Probleme verursachen. Deswegen heute wollen wir wieder über das Jammern sprechen. Obstacle. Über Hindernisse. Obstacle. Hindernisse. Was dazu geführt hat, dass die Israeliten nicht vorankommen konnten. Obstacle. Hindernisse. Die dafür gesorgt haben, dass Gott in ihnen nicht wandeln konnte. Obstacle. Hindernisse. Was dazu geführt hat, dass sie immer auf derselben Stelle bleiben. Weil sie gejammert haben. Das Jammern saß in ihnen. Und Gott ist darüber nicht froh. Gott mag es nicht, wenn man jedes Mal am Quengeln oder Jammern ist. Wie oft hat man dir eine Arbeit gegeben und du hast gejammert? Wie oft? Um aufzustehen, um in die Kirche zu kommen, hast du gejammert. Es gibt Menschen, die sogar bereits jammern, bevor sie hier sind. Die sagen, egal ob ich hingehe oder nicht, was wird es denn ändern? Mach weiter. Ich ermutige dich sogar. Ich ermutige dich. Wenn du schon einmal gemacht hast, dann tu es immer. Aber ich werde dir sagen, was die Lösung davon sein wird. Alléluia. Wir nehmen unsere Bibel. Philippiens chapitre 2 verset 14. Im Philipper Kapitel 2 Vers 14. Philippiens chapitre 2 verset 14. Philipper Kapitel 2 Vers 14. Philippiens chapitre 2 frère Lambert. Nous sommes dans le livre de Philippiens chapitre 2. Nous lisons les 14e verset au nom de Jésus. Faites toutes choses sans murmure ni hésitation. Frère, répétez en bien. Philippiens chapitre 2 verset 14.
Faites toutes choses sans murmure ni hésitation. Tut alles ohne Murren und ohne Zweifel. Alléluia. La Bible nous dit, faites toutes les choses. Die Bibel sagt uns, tut alles sans murmure. Ohne zu jammern. Ni hésitation. Und auch ohne Zweifel. Sans murmure. Ohne jammern. Mais bien aimé, nous murmurons devant l'Éternel. Wir jammern vor dem Herrn. Wir jammern über viele Dinge, die uns nicht mal klar sind. Das Jammern bringt die Wut bei mir. Deswegen sage ich dir, wenn du es tust, dann mach weiter so. Wenn der Diener Gottes redet und du jammerst, dann mach einfach weiter so. Aber ich möchte dir nochmal sagen, dass das Jammern die Wut Gottes hervorbringt. Und keiner kann vor der Wut Gottes stehen. Und die Bibel sagt, tut alles. Jede Arbeit. Alles, was du für Gott tust. Tu es ohne zu jammern. Ni hésitation. Und auch ohne Zweifel. Parce que Weil die Person, die zweifelt, ist die Person, die Gott nicht glücklich macht. David n'a pas hésité devant Goliath. Und David hat vor Goliath auch nicht voilà pourquoi Und deswegen ist Gott auch in diese Angelegenheit gekommen. Du machst die Arbeit Gottes. Du gehst mit Gott. Avec hésitation. Aber mit Zögern. Avec murmure. Mit dem Jammern. Aber meine lieben Geschwister, dieses Jammern bringt auch eine Blockade. Das bringt auch die Müdigkeit. Und es bringt auch die Demotivation. Und es ist ansteckend. Alléluia. Wie oft jammerst du in deinem Leben? Tu passes le temps rien que murmurer. Du denkst an nichts anderes mehr außer zu jammern. Alles, was man zu dir sagt, du fängst an, darüber zu jammern. Und das bringt die Wut Gottes zum Hervorscheinen. Das bringt die Wut Gottes. Macht alles, egal was du tust. Für Jesus Christus. Mach es nicht mit Jammern. Lieber mach es gar nicht. Alléluia. Lieber tust du es gar nicht, anstatt dass du deine Arbeit machst, während du jammerst. Es wird nicht mal ein Stück Segen geben. Weil der Herr segnet niemanden oder arbeitet mit niemandem, der jammert. Aber er ist glücklich darüber, wenn jemand mit seinem ganzen Herzen dabei ist. Mit der Demut. Und das bringt den Segen. Aber das Jammern. Du willst nicht, du verstehst nicht, was jemand dir sagen möchte. Jammern. Auf Lingala sagt man, es ist wie wenn du ja, wenn man dir was sagt, geht es einfach beim einen Ohr rein und beim anderen wieder raus. Ich möchte dir nochmal sagen, wenn du das machst, mache weiter. Wenn du wieder nach Hause gehst, dann schreib auf deine Wand und mach weiter. Et tu verras la colère de l'Éternel. Und du wirst die Wut Gottes Ce n'est sehen. pas moi qui le dis, Es ist nicht ich, der das mais c'est sagt, la parole qui le dit. aber es ist das Wort Gottes. Lisons dans les livres des Nombres. Lesen wir Nous voulons confirmer cette parole. in Mose, damit wir 4 de Moses. im 4. Mose, um das zu bestätigen, 4 de Moses. im 4. Mose, Chapitre 11. Kapitel 11, Verset 1 à 3. Vers 1 bis 3. Nombre chapitre 11, verset 1 à 3. Et Nombre chapitre 11, verset 1 à 3, nous lisons de Jésus. Le peuple murmura et cela déplut aux oreilles de l'Éternel. Lorsque l'Éternel entendit, sa colère s'afflamma, le feu de l'Éternel s'alluma parmi eux et dévora l'extrémité du camp. Le peuple cria à Moïse. Moïse pria à l'Éternel et le feu s'arrêta. On donna à ces lieux les noms de Tabéra parce que le feu de l'Éternel s'était allumé parmi eux. Alléluia.
Ja. Und da sich das Volk ungeduldig machte, gefiel es übel vor den Ohren des Herrn. Und als es der Herr hörte, ergrimmte sein Zorn und zündete das Feuer des Herrn unter ihnen an. Das verzehrte die äußersten Lager. Da schrie das Volk zu Mose, und Mose bat den Herrn, da verschwand das Feuer. Und man hieß die Stätte Tabera darum, dass sich unter ihnen des Herrn Feuer angezündet hatte. Amen. Bien-aimé, ils ont murmuré devant Moïse. Sie haben vor Mose gejammert. Parce que Moïse. Weil sie Mose gesehen haben. Moïse. Sie kannten Mose. Und wir jammern auch jedes Mal. Parce que weil du mich kennst. Très bien. Du kennst mich sehr gut. Du siehst, wie ich bin. Deshalb jammerst du. Aber ich möchte dich an was erinnern. Wenn du vor Gott jammerst, sie haben Gott nicht gesehen. Aber sie dachten, dass sie vor Mose jammerten. Sie fangen an zu jammern, weil sie nicht damit glücklich waren. Wenn jemand jammert, weil er nicht damit glücklich ist, was du zu ihm sagst, er ist nicht damit einverstanden, was du zu ihm sagst, und weil er nicht damit einverstanden ist, möchte er sich nicht sofort zeigen. Und du siehst einfach, dass er anfängt zu jammern. Und dieses Jammern ist sehr gefährlich. Was sich in deinem Herzen abspielt. Man sieht es vielleicht nicht im Gesicht. Du sagst es auch nicht direkt mit deinem Mund. Aber in deinem Herzen jammerst. Und das zündet die Wut Gottes an. Die Bibel sagt, als sich die Wut Gottes zeigte, sind sie wieder zu Mose gerannt. L'homme qui n'était pas important. Der nicht so wichtig war. Die Person, der sie nicht geglaubt haben. Die Person, die sie nicht berücksichtigt haben. Die Person, bei der sie gejammert haben. Aber sind wieder zu ihm zurückgekehrt. Und Mose sprach zu Gott. Sie hätten selber zu Gott sprechen sollen. Weil sie diese Kapazität hatten. Weil sie gejammert haben. Aber warum haben sie es nicht getan? Halleluja. Hör auf, in Gottes Angelegenheiten zu jammern. Hör auf zu jammern, wenn man dir eine Arbeit Gottes, egal welche Arbeit man dir gibt, mach es mit deinem ganzen Herzen. Wenn wir eine gute Arbeit leisten, da wo wir halt normalerweise arbeiten, weil wir wissen, dass wir Geld dafür bekommen, aber wir vergessen etwas. Der Atem, appartient à Dieu. Was Gott gehört. Souffle à vie. Dass du atmest. Die Kraft, dass du in der Früh aufstehst. Damit deine Füße sich in der Früh bewegen. Wenn Gott nicht damit einverstanden wäre, würdest du nicht aufstehen. Hören wir auf zu jammern. Nous avons murmuré tellement. Wir haben zu viel gejammert. Immer wenn hier prophezeit wurde, fangen die Leute an zu jammern. Statt dass sie wirklich richtig hinhören, fangen sie an zu reden. Sie reden. Et cette chose n'a pas commencé ici. Und das hat hier angefangen. Achso, es hat nicht hier angefangen. Es hat nicht hier angefangen. Israël. Das hat auch nicht in der Wüste angefangen. Selbst da, wo sie noch nicht das Wasser überquert haben und wo der Pharao hinter ihnen war, haben sie schon angefangen zu jammern. Gott hat sie über das Wasser laufen lassen, das Wasser geteilt und sie drüber gehen lassen. Aber sie haben trotzdem weiter gejammert. Halleluja. L'homme, der Mensch, ist immer noch ein Mensch. Et Dieu reste Dieu. Und Gott bleibt Gott. Halleluja. Murmure et découragement. Jammern bringt die Demotivation. Combien va ça décourager à cause de la murmure? Wie viele sind demotiviert nur wegen dem Jammern? Combien va ça décourager? Wie viele sind demotiviert? Mais bien aimé, meine lieben Geschwister, wir müssen aufhören zu jammern. Entweder du tust diese Arbeit oder du tust sie nicht. Oder du folgst dem Herrn oder du folgst ihm nicht. Halleluja. Du bist frei. Gott wird dich niemals zu etwas zwingen. Du
bist frei. Mais tika ko murmurer. Aber hör auf zu jammern. Problème nyonso boya liboso na yo. Jedes Problem, was vor dir kommen wird, tika ko murmurer. hör auf zu jammern. Luka Nzambe. Suche Gott Tuna solution bei Nzambe. und frage nach einer Lösung Mais bei ko Gott. murmurer ti. Aber jammere nicht. Oh mais bien aimé. Meine lieben Geschwister, Job Hiob, akufe liba. er hat seine Kinder verloren. Abongisi nyonso. Er hat alles verloren. Même moi c'est le bifinga no Nzambe. Sogar seine Frau sagte, lässt einfach über Gott. Abina osala. Und er hat gesagt, ich werde das nicht tun. Alléluia. Et la Bible nous dit, Und die Bibel sagt zu uns, Dieu l'a béni. Gott hat ihn Il gesegnet. était fort, Er war sehr stark, béni, gesegnet, parce qu'il a marché avec Dieu. weil er immer mit Gott gegangen Mais ist. bien aimé, Meine lieben Geschwister, ce que tu as dit, pasteur Linga, wenn du heute unseren ce Pastor que tu as siehst, dit, wenn du mich siehst, on va toujours murmurer. wirst du immer weiter Mais jammern. tu as la maïté. Aber schau nicht auf Tu as la mich, Nzambe wana. sondern schau auf Gott, Où il a placé biso. der uns hier Pour la platziert œuvre. hat für sein Werk. Ce qui est murmurer ça Wenn du pas. jammerst, dann ist es dein Problem. Mais les lots pour ça dans Nzambe ça été. Aber der Wille Gottes ist, Tout cesser la murmurer. dass wir aufhören zu jammern. Mais bien aimé, Meine lieben Geschwister, Aaron, Aaron na sœur na ye, und seine Schwester ba murmurer pour na Moïse. haben wegen Mose gejammert. Ba murmurer tellement. Sie haben so sehr gejammert. Jusqu'au point que malgré des Nzambe akulu bakana yo. Sie haben bis zu dem Punkt, dass sie gesagt haben, ja, Gott spricht nur mit dir. Mais Bible lobby. Aber die Bibel sagt, Nzambe lobby yebisa bango. Gott sagte, Voilà, sagt il ihnen, weil sie gejammert Baya haben, bakutana na Nzambe. sollen sie selber kommen, sich mit mir zu treffen. Bible lobby ils étaient frappés. Die Bibel sagt, dass sie geschlagen Que wurden. Moïse allait sur ce pas dans Nzambe. Und Mose hat wieder bei Gott geweint. Alléluia. Amen. Vous aurez des mauvais services. Ihr macht einen schlechten, also ihr macht eine Vous schlechte aurez Arbeit. rendre Basal Nzambe un service trop lourd. Wir geben den Diener Gottes eine schwere Arbeit, Parce que vous aurez murmuré jusqu'à weil présent. wir jammern bis heute. Mais bien aimé, vous aurez bloqué bénédiction. Du blockierst selber deinen Segen. Ton bénédiction, mes bien aimé, Dein Segen et ça, vous sonnez. ist vor dir. Mais tika murmuré. Aber hör auf zu jammern. Ça, les Nzambe. Arbeite für den Herrn. Tambola Nzambe. Gehe mit ihm. Kotala batute. Schau nicht auf die Ce qu'on Leute. moni place bato bazo murmuré. Wenn du siehst, dass Leute Moi quand na jammern, bato wana. dann geh weg von ihnen. Alléluia. Amen. Pour des contagieuse. Weil es ansteckbar ist. Bako contaminer yo. Sie werden dich anstecken. Yo pour banda ko murmurer. Du wirst dann auch anfangen zu Ba jammern. ramasi tango ali ko murmurer. Diejenigen, die hinten waren, als sie angefangen haben zu Ba jammern, continue ko murmurer. sie haben weitergemacht. Et bandaki na moto moko. Es hat mit einer Person angefangen Et comme il a foulé belé. und es ist dann bei mehreren angekommen. Mais bien aimé. Meine lieben Geschwister, Musa Nzambe alobi. der Diener Gottes sagte, Bana musu hôpital balelaka na boka ne wana. andere Kinder im Krankenhaus weinen einfach so. Moka batiolela. Einer fängt an zu weinen, Wana mususu batiolela. dann fängt der andere auch an zu Malgré weinen. bapesaki ye mili kambe. Obwohl man ihm die Milch Malgré gegeben balesaki hat, ye. obwohl man ihn schon Mais lokwa gefüttert moka hat, batiolela. aber der eine weint, Wana baleli. weint der andere auch. Wana baleli. Und dann weint auch der Wana nächste. baleli. Und dann weint der andere. Qu'est-ce qui peut arriver? Was kann passieren? Nayeba azalaki na problème te. Obwohl derjenige, der kein Problem hatte, Azo risque bapesa ekisi ya pongi. der riskiert, dass man ihm ein Mittel gibt, damit er müde wird, Po ete atika kolela. damit er aufhört zu weinen. Afutami na likambo ayebi te. Er hat praktisch eine Azwi nango conséquence na likambo ayebi te. die er nicht weiß. Ekoki mpe koriske. Es kann sogar Aza ya riskieren, douleur te. dass er keinen Mais Schmerz hat, tellement azolela presque moto abale aber kolela. weil er mehr weint als die Person, die davor Azwi geweint kisa hat, douleur bapesi ye. gibt man ihm Schmerzmittel, Et pourtant aza nango besoin te. obwohl er sie nicht mal Et braucht. c'est comme ça que ça se passe dans notre vie. Und genauso ist es auch in unserem Leben. Kolanda bato bazomurmure te. Hör auf, diejenigen zu verfolgen, die jammern. Alléluia. Amen. Vous savez, vérité esalaka pasi. Die Wahrheit tut weh. Vérité Die Wahrheit, esalaka pasi. sie tut weh. Mais komurmure te nsima vérité. Aber jammer nicht wegen einer Wahrheit. Alléluia. Amen. Tozwi na mokanda Jean. Wir lesen in Johannes tokokende vraiment rapidement. und wir werden schnell lesen, Toza vraiment na makambo ebele ya kosala. weil wir heute viel zu tun haben. Tozwi na mokanda ya Jean. Jean chapitre Johannes Kapitel, merci beaucoup. Jean chapitre 6, Johannes Kapitel 6, verset 41 à 43. Vers 41, Que Dieu vous bénisse, mon frère. 43. Merci beaucoup. Jean chapitre 6, 41 à 43. Jean chapitre 6, verset 40 et 43e verset. Les Juifs murmuraient à son sujet parce qu'il avait dit, je suis le pain qui est descendu du ciel.
Et il disait, n'est-ce pas là Jésus, le fils de Joseph, celui dont nous connaissons le Père et la Mère? Comment donc dit-il, je suis descendu du ciel? Jésus leur répondit, ne murmurez pas entre vous. Amen. Jésus a son banabango. Jesus sagt zu ihnen, ich bin das Brot, das von oben kommt. Er sagt ihnen die Wahrheit. Die Bibel sagt, dass sie in der Wüste Manna gegessen haben. Aber sie sind alle gestorben. Aber Jesus sagt, wer von meinem Körper isst und von meinem Blut trinkt, selbst wenn er gestorben ist, wird er das ewige Leben haben. Weil er mich als König und Erlöser wahrgenommen hat. Aber sie haben gejammert. Aber haben sich gesagt, ist er nicht der Sohn von Maria? Ist er nicht der Sohn von Josef? Halleluja. Amen. Wie oft haben wir gejammert? Wir sagen, oh, den kenne ich schon lange. Wir haben sogar mit ihm gearbeitet. Ich habe mit ihm gelacht. Wir haben gesprochen. Genauso wie sie. Sie sagt, es ist doch der Sohn von Josef. Es ist der Sohn von Josef. Er hilft seinem Vater bei seinem Vater. Und jetzt sagt er, dass er das Brot von oben ist. Halleluja. Combien de fois il arrive à Kanabo moi nabiso? Wie oft kommt es in unserem Leben vor? Wisst ihr, wenn jemand nicht wirklich das glaubt, was man sagt, wird er schon im Herzen anfangen, dich zu beleidigen. Halleluja. Amen. Deine lieben Geschwister? Man hat über Jesus gesprochen. Aber Jesus sagte, hört auf, untereinander zu jammern. Jesus hat in ihrem Herzen. Ich kann nicht in deinem Herzen schauen. Aber jedes Mal, wenn du jammerst, egal über welches Problem, sieht dich Gott. Alléluia. Ce sont des murmures dans l'église. Es herrscht ein Jammern in der Gemeinde. Alléluia. Ich sage immer eine Sache. In dieser Gemeinde hat Gott uns die Gnade gegeben. Wie ein Bananenbaum. Wisst ihr, ein Bananenbaum? Wenn es anfängt zu wachsen, gibt es andere Bäume, die und wenn die Bananen kommen, auch wenn man sie schneidet, und man schneidet den Baum, gibt es andere Bäume, die schon gewachsen sind. Alléluia. Amen. Même ceux qui murmurent sur les prophéties dans cette église, les prophéties, ça ne cessera pas. Werden diese Prophezeiung nicht Parce que la Bible nous dit, weil die Bibel sagt, c'est pour l'édification de l'église. Es ist für diese Mais Gemeinde, notre travail, aber unsere c'est Arbeit d'examiner les esprits. Ist, Et non de murmurer pour l'esprit de Dieu. Auch wenn ihr jammert. Alléluia. Nous ne murmurons pas contre non. Wir jammern nicht gegen einen Menschen, mais nous murmurons contre l'Éternel. Aber gegen Gott. Et Bible vient en nombre. Und die Bibel sagt in vielen Buchen, das Feuer Gottes ist runtergekommen. Und sie haben das dann selbst gesehen. Und die gestorben sind, sind auch wirklich gestorben. Und deswegen bitte ich dich darum. Wenn du siehst, dass du etwas nicht tun möchtest, dann sag, ich mache es nicht. Ich werde es nicht schaffen. Oder ich habe keine Zeit. Alléluia. Amen. Aber jammer nicht. Parce que tant frappe weil wenn das Feuer kommt, wirst du Mose suchen, damit er nochmal betet. Alléluia. Amen. Mose hat ein gutes Herz. Jedes Mal möchte man ihnen etwas antun. Sie jammern. Aber wenn dann Gott kommt und das Volk bestraft, dann ist Mose wieder vor Gott gegangen, um zu weinen. Mose hat das gelobte Land nicht gesehen, weil Israel immer gejammert hat. Nicht er hat gesündigt, sondern die anderen. Aber Gott sagte zu Mose, dadurch, dass er so demotiviert war, weil er so müde geworden ist, statt dass er redet, hat er den Stock genommen und hat geschlagen. Jammern ist nicht gut.
Deswegen können wir nicht nach vorne gehen. Nous allons tourner dans les mêmes places. Wir sind immer am selben Ort. Alléluia. Alléluia. Oh, il a prophétisé. Immer wenn jemand kommt und prophezeit, dann sagt er, woher kommt der? Est-ce qu'il y a un problème là? Ist es dein Problem? Alléluia. Problème, c'est un problème bien ensemble. Dieses Problem ist das Problem Il y a un problème à Gottes, monter. nicht deins. C'est ça qui a amené le découragement. Und genau das hat die Mais Demotivation Dieu a fait grâce à cette église. Aber Gott hat dieser Gemeinde Même celui qui a étouffé, auch wenn ihr versucht, ça va pas être étouffé. es wird nicht erstickt. Parce que personne ne peut étouffer Dieu. Weil niemand kann Gott ersticken. Alléluia. Amen. Personne Niemand peut étouffer notre Dieu. kann Gott ersticken. Parce que Dieu est puissant. Weil er mächtig ist. Man hat wegen Jesus gejammert. Er sagte, hört auf zu jammern. Wie oft jammerst du wegen deinem Nächsten? Du sagst, oh mein Gott, was will er zeigen? Was denkt sie oder was denkt er, wer er wäre? In deinem Herzen jammerst du. Gott sieht dich. Die Bibel sagt, auch unter dem Wasser kann er sehen. Auch unter die Berge kann er sehen. Er hat die Kontrolle über alles. Egal was, denn er sieht alles. Alles ist unter seiner Kontrolle. Auch alles, was unter seinen Füßen ist. Alléluia. Hör auf in deinem Leben zu jammern. Du blockierst dich selber. Es bringt es weiter. Du wirst immer weinen in deinem Leben. Weil du eine Person bist, die ständig am Jammern ist. Stehe auf und suche den Herrn. Bitte ihn darum, dich aus dieser Situation rauszubringen. Wenn du jammerst in Gottes Angelegenheiten, wird Gott auch bei dir jammern. Er wird sich nicht mehr um dich kümmern. Also, dass du dich damit selber kümmern. Dann wirst du sagen, in der Gemeinde ist keine Macht. Du sagst in dieser Gemeinde gibt es keine Wunder. Du sagst, dass du nichts siehst. Genau, das sind die Dinge, die Menschen sagen, die jammern. Aber genau da, wo du nichts siehst, sehen andere etwas. Da, wo du sagst, wo es nichts gibt, sagen andere, dass es etwas gibt. Es hängt nicht von allen ab. Jeder hat eine andere Art, wie er vor Gott kommt. Alléluia. Deshalb höre auf zu jammern. Même ceux qui vont nous dire la vérité. Auch wenn man dir die Wahrheit Même ceux sagt. qui prophétient, ils se dirigent pas là. Auch wenn Ils ont problème à examiner prophétie, là pour s'examiner yo. Dann heißt es, dass du diese Prophezeiung noch mal dir genau anhören sollst und dich auch selbst betrachten sollst. Alléluia. Amen. Les jours que mon frère est venu avec sa femme. An dem Tag, wo mein Bruder mit seiner Frau gekommen ist, dann sagte er, Pastor, wir möchten mit dir sprechen. Er hat mir seinen Traum erklärt. Nochmal bitte? Dann könnte ich auch zu ihnen sagen, ja, kann es sein, Gott spricht auch nicht immer nur zu euch. Und ich kann auch sagen, ja, warum kommt ihr erst jetzt, als ob Gott mit euch sprechen würde? Deswegen sagt Gott, die Letzten werden die Ersten sein und die Ersten werden die Letzten sein. Alléluia. Du bleib alleine in der Wüste. Und du wirst dort Wasser suchen und das in der Wüste. Es wird keine Wunder. Es wird kein Parce que dans le désert, c'est seulement l'Éternel qui trace les chemins. Weil in der Wüste nur Gott einen Weg machen kann. Alléluia. Höre auf zu jammern. Wenn jemand vor dir jammert, heißt das, dass du ihm nichts bedeutest. Du hast keine große Bedeutung vor ihm. Und mich stört es jeden Sonntag. Ich habe das schon gesagt, seitdem wir in der Straße waren. Und es sind fast 2 Jahre. Ich habe gesagt, jeder, der hier etwas macht, ist hinter mir. Weil wir haben immer eine Person. Und jeder, der hinter mir steht, soll um 13:30 Uhr hier sein. Um die Gemeinde, um den Gottesdienst zu Jammer weiter. Jammer weiter. Mais Nombre chapitre 11.
Aber im 4. Mose Kapitel Et le fait ils ont murmuré contre l'Éternel et non contre Moïse. Steht, dass sie nicht vor Mose gejammert haben, sondern vor Gott. Alléluia. Continue à murmurer. Mache weiter so. C'est très dangereux ce que nous faisons. Es ist sehr gefährlich, was wir machen. Es ist besser, wenn du sagst, dass du es nicht möchtest, anstatt dass du es machst, aber jammerst. Es wird dein Leben bremsen. Alléluia. Et la Bible dit encore, und die Bibel sagt nochmal zu uns, faites toutes ces choses macht alles sans murmure. Ohne zu jammern. Wir lesen 1 Pierre. 1 Pierre. Petrus. Ja, im 1. Petrus. 4, 7 bis 9. 1 Pierre chapitre 4 verset 7 à 9. Im 1. Petrus Kapitel 4 von 1 bis 9. Ja, non, 7 bis 9. Ach so, von 7 bis 9. 1 Pierre chapitre 4 verset 7 à 9. 1 Pierre chapitre 4 verset 7 à 9. La fin de toutes choses est proche. Soyez donc sages et sobres pour vaquer à la prière. Avant tout, ayez les uns pour les autres une ardente charité, car la charité couvre une multitude de péchés. Exercez l'hospitalité les uns envers les autres sans murmure. Amen. Es ist aber nahe gekommen, das Ende aller Dinge. Seid nun mäßig und nüchtern zum Gebet, vor allen Dingen aber habt untereinander eine inbrünstige Liebe, denn die Liebe deckt auch der Sünden Menge. Seid gastfrei untereinander ohne Murren. Alléluia. Bible le dit bien. Les fins de toutes les choses arrivent. Die Bibel sagt, dass das Ende von allen Dingen nahe ist. Les fins de toutes les choses. Das Ende aller Dinge. Fin ya vie ya ngai na yo. Das Ende meines und deines Lebens weiß nur Gott. Mais les fins arrivent. Aber das Ende wird kommen. Deswegen sagt die Bibel zu uns, dass wir vorsichtig sein sollen. Und die Bibel sagt, die Liebe verdeckt viele Sünden. Die Liebe es verdeckt viele schlechte Dinge. Aber wenn die Liebe nicht da ist, il y aura des confrontations entre nous. Wird es unter uns il y aura beaucoup de problèmes entre nous. Wird es viele Probleme il y aura pas la paix entre nous. Wird es keinen Frieden parce que l'amour n'est pas là. Weil die Liebe nicht da ist. Et la Bible nous dit, und die Bibel sagt zu uns, exercer l'hospitalité les uns vers les autres sans murmure. Dass wir gastfrei sein sollen untereinander. Alléluia. Combien de bateaux sur et la murmure? Wie vielen Leuten hast du geholfen bereits, aber hast trotzdem gejammert währenddessen? Dann hast du keinen Segen. Dann hast du keinen Segen. Wenn ich es mache, aber gleichzeitig jammer. Das ist wie jemand, der ganz leise was sagt. Er redet drum herum. Seht ihr ihn? Ich habe es ihm gegeben. Alléluia. Du redest hinten rum. Frère Wana. Dieser Bruder, ich habe ihm geholfen. Die Bibel sagt, helft untereinander. Alléluia. Ohne zu jammern. Combien de fois avant tout souma na biso Wie oft haben wir gejammert, wenn wir uns geholfen haben? Combien kati na ba couple na biso murmure ezori? Wie in wie vielen Ehen hier unter uns gibt es das Jammern? Alléluia. Na sena mitema na biso murmure. Also ganz viel jammern wir. Wenn wir mit etwas was deine Frau oder dein Mann getan hat. Aber du jammerst ganz tief in deinem Herzen. Du blockierst dich selber. La personne qui concerne ce problème ne connaît rien. Die Person, der das Problem betrifft, der wird es nicht sehen oder nicht merken. Er weiß gar nicht, weil er dein Herz nicht sehen kann. Aber du jammerst immer weiter. Und es bringt Probleme hervor. Aber du jammerst. Es wird keinen Segen geben. Es wird keinen Segen geben, weil du die ganze Zeit jammerst. Und die Bibel sagt, dass wir uns helfen. Lieber hilfst du ihm dann gar nicht. Alléluia.
Lieber hilfst du ihm überhaupt nicht. Statt dass du hilfst und dann hintenrum redest. Es ist uns allen schon mal passiert. Halleluja. Es betrifft jeden von uns. Jeden einzelnen von uns hat es schon mal getroffen. Wie oft hast du deiner Familie geholfen und hast danach gejammert? Selbst wenn du schon bei deiner Familie jammerst, wenn es dann um jemanden geht, den du nicht kennst. Halleluja. Wir müssen damit aufhören. Es bringt die Wut hervor. Israel, un peuple fort, ein mächtiges un Volk, peuple béni, ein gesegnetes Volk, ein Volk, wo Gott mit ihnen gegangen ist, aber sie haben trotzdem bei Gott gejammert. Die ganze Zeit. Egal wenn ein Problem ist. In jeder Situation, die gekommen ist. Sie haben immer weiter gejammert. Und die Bibel sagt zu uns, Gott, wenn er es hört, versteht er nicht, was möchte diese Person? Was soll ich mit ihm machen? Halleluja. Amen. Wisst ihr, wenn ein kleines Kind nicht reden kann, es redet nicht, es ist nicht einfach. Ich bin da schon mal durchgegangen, es ist echt nicht einfach. Du verstehst nicht, was er dir sagen möchte. Ich habe das erlebt. Es ist nicht einfach. Und dasselbe bei Gott. Er versteht nicht, was du möchtest. Die ganze Zeit jammerst du. Man sagt das und hier wird gejammert. Und am Ende, du selbst, fängst an, die anderen damit anzustecken. Wie als wären das so Broschüren. Sag hier, nimm dein Part. Hier, dein Part. Wenn du das in der Gemeinde machst, dann hör damit auf. Diejenigen, die Ohren haben, hören das, was der Geist sagen möchte. Sie haben Mose gesehen. Sie haben ihn wie aber als die Wut Gottes gekommen ist, dann sind sie wieder zu Mose zurückgekehrt. Gott möchte, dass diese Gemeinde gesegnet wird, dass wir große Dinge erleben. Gott hat gesagt, dass Israel ein gesegnetes Volk ist. Ein Volk, auch ein Volk, das auf die Seite genommen wurde. Du sollst aber nur anfangen aufzuhören zu jammern. Das wird dein Leben nicht verändern. Schau mal, wie unser Leben immer am Schwanken ist. Wir sind zwar hier, wir essen und trinken. Aber es gibt schwere Momente, die wir haben. Und es gibt andere, die nicht hier sind, aber sie kennen diesen Schmerz nicht. Halleluja. Hör auf, vor dem Herrn zu jammern. Es ist wie wenn jemand vor dem Herrn nur am Stottern ist und der Herr versteht nicht, was du sagst. Höre damit auf. Volk Gottes. Wir müssen das Jammern entfernen. Entweder du tust es oder du tust es nicht. Entweder du gehst mit Gott oder du gehst nicht mit Gott. Und die Sache, mit der ich glücklich bin, obwohl sie, ich sag mal, gebockt haben und nicht glauben wollten, was Jesus sagt, aber Jesus war davon nicht demotiviert. Es wird demotiviert, wenn Leute jammern über dich. Denn das, was Gott in dich gesteckt hat, ist von Bedeutung. Alles, was Gott in einen Menschen gesteckt hat, ist von Bedeutung. Jammer nicht und tu ihn nicht demotivieren. Du darfst Leute niemals demotivieren. Egal, was sie über dich sagen. Es ist, weil sie dich ersticken wollen. Und wenn du schläfst, dann beklauen sie dich. Halleluja. Sie werden dich ersticken. Und dann werden sie dich beklauen. Und danach werden sie lachen. Genau so ist es mit dem jungen Propheten. Er ist Prophet. Er hat ihn erstickt. Er hat gegessen. Er hat getrunken. Und Gott sagte zu mir, er soll es nicht tun. Und danach haben sie ihn ausgelacht.
diejenigen, die dich decouragieren werden, sind auch diejenigen, die dich am Ende auslachen werden. Alléluia. Amen. Seulement fortifie-toi et prends courage. Sei stark und habe Mut. Höre nicht auf das Jammern von anderen Menschen. Höre lieber auf Gott. Schau nicht auf Gott, sondern fixier deinen Blick auf Jesus Christus. Derjenige, der Heilige ist und der Meister von allem. Wir möchten beenden mit dem 1. Korinther. Wir beenden mit dem 1. Korinther. 1 Corinthiens. 1 Corinthiens, chapitre 10, verset 1 à 11. 1. Korinther, Kapitel 10. 1 Corinthiens, chapitre 10, verset 1 à 11. 1. Korinther, Kapitel 10, vers 1 bis 11. 1 Corinthiens, chapitre 10, verset 1 à 11, nous lisons au nom de Jésus. Frères, je ne veux pas que vous ignoriez que nos pères ont tous été sous la nuée, qu'ils ont tous passé au travers de la mer, qu'ils ont tous été baptisés en Moïse, dans la nuée et dans la mer, qu'ils ont tous mangé le même aliment spirituel, et qu'ils ont tous bu le même breuvage spirituel, car ils buvaient un rocher spirituel qui les suivait, et ce rocher était Christ. Mais la plupart d'entre eux ne furent point agréables à Dieu, puisqu'ils périrent dans le désert. Or, ces choses sont arrivées pour nous servir d'exemple, afin que nous n'ayons pas de mauvais désirs comme ils en ont eu. Ne devenez point idolâtres comme quelques-uns d'eux, selon qu'il est écrit, le peuple s'assit pour manger et pour boire, puis ils se levèrent pour se divertir. Ne nous livrons point à l'impudicité comme quelques-uns s'y livrèrent, de sorte qu'il en tomba 23 000 à un seul jour. Ne tentons point le Seigneur comme les tentèrent quelques-uns d'eux qui périrent par les serpents. Ne murmurez point comme murmurèrent, voulais-je dire, quelques-uns d'eux qui périrent par l'exterminateur. Ces choses leur sont arrivées pour servir d'exemple, et elles ont été écrites pour notre instruction en nous qui sommes parvenus à la fin des siècles. Alléluia. Das alles ist für uns geschrieben worden. Damit wir wissen, was geschehen ist. Warum sie in der Wüste gestorben sind. Warum die Wut Gottes auf sie runtergekommen ist. Weil sie vor Gott gejammert hatten. Sie haben gejammert. Auch wenn du sagst, dass du das nicht tust. Aber es gibt Dinge, die du tust. Du hörst die Stimme Gottes, die sagt, du sollst es nicht tun. Aber du willst es nicht hören. Du willst es einfach nicht hören. Du hörst nicht drauf und machst es trotzdem. Du hast sozusagen vor ihm gejammert. Und was die Konsequenz davon ist, ist sehr gefährlich. Die Bibel sagt in der Apostelgeschichte, Kapitel 6, Vers 1, nombre ya apôtre esebumataki. Die Anzahl der Apostel ist größer geworden. Es gab viele Apostel. Es gab viele Dinge. Aber die Bibel sagt, les gens, ils ont commencé à murmurer. Dass die Menschen angefangen haben zu jammern. Weil sie diese Dinge nicht mehr gut geteilt haben. Sie haben die Witwen vergessen. Obwohl die Bibel sagt, dass es diejenigen sind, auf die wir besonders achten sollten. Aber sie haben die Witwen vergessen. Und das Volk hat angefangen zu jammern. Nochmal. Kanai. Ah, wenn du die Arme vor etwas verschränkst, dann bringt es das Jammern. Alléluia.
Mais gâteau en Wezaki pour être bien à Pessing à partir de Du sagst ja, dieses Teil war eigentlich. Du sagst, es wäre eigentlich noch mehr, es hätte mehr sein sollen, aber warum hat er mir nur so wenig gegeben? Genau so was in der Apostelgeschichte im Kapitel 6. Ils ont murmuré. Sie haben gejammert. Sie hatten zwar recht, parce que la veuve va négligé. Weil die Witwen vernachlässigt wurden. Pasteur a le Der Pastor sagte, es gibt 4 Gruppen von Menschen, auf die wir wirklich achten sollten. Aber sie haben die Witwen vergessen, obwohl sie unter diesen Leuten ist, wo Gott gesagt hat. Und das Volk fing an zu jammern. Halleluja. So was sali au canal. Wenn man die Arme même à un grand frère, notre grande sœur. Egal ob es eine große Schwester ist oder ein großer Bruder. Du wirst ihn respektieren, weil er älter ist. Aber in deinem Herzen wirst du jammern. Du sagst, das was wir abgemacht haben, nur weil er älter ist, hat er alles genommen. Du hast in deinem Herzen gejammert. Er hat dich nicht gesehen. Aber Gott hat dich gesehen. Halleluja. Halleluja. Wir müssen aufhören in der Gemeinde zu jammern. Egal ob man wegen dir prophezeit hat. Du musst dich selbst betrachten. Und betrachte auch den Geist. Halleluja. Et ces derniers temps, und in der letzten Zeit, Dieu me parle très fort. Spricht Gott sehr stark zu mir. À ce qui concerne les mamans de l'église. Was die Mütter dieser Gemeinde betrifft. Ma maman. Die Mütter. Je vous en prie. Ich bitte euch. Par l'amour de Dieu. Mit der Liebe Gottes. Cessez de murmurer entre vous. Hört auf, untereinander zu jammern. Avant que la colère de l'Éternel se flamme. Bevor die Wut Gottes sich anzünden wird. Ich wiederhole, untereinander zu jammern. Cessez. Hört auf damit. Parce que Dieu voit cela. Weil Gott es sieht. Soyez comme des femmes. Seid wie Frauen. Soyez comme cette femme. Seid wie die Frau, qui s'est mise debout. Die aufgestanden ist. Et il est parti chercher le corps de Jésus. Und den Körper von Jesus. Il a cherché les terres de Christ. Sie hat den Grabstein von Jesus gesucht. Et il a vu Jésus avant même les disciples. Und sie hat Jesus gesehen, bevor sie die Jünger gesehen hat. Parce qu'il a cherché les terres de Christ. Weil sie ihn gesucht hat. Mais cessons de murmurer. Aber hört auf zu jammern. Parce qu'il n'y a pas la bénédiction dans la murmure. Weil es keinen Segen geben wird. Que Dieu bénisse sa parole. Möge Gott sein Wort segnen. Stehe auf, wo du bist, damit wir beten können. Stehe auf, wo du bist, damit wir beten können. Wir wollen wirklich beten. J'ai béni la jeunesse. Ich segne die Jugend. Parce que jusqu'à présent, ce nazo la jeune nazo quand même saisi que nazo ça. Weil bis jetzt, wenn ich zu ihnen spreche, sie das befolgen, was ich sage. Und Gott soll euch so beschützen. Gott soll mit euch gehen. Gott soll euch segnen. Und macht weiter so. Ne soyez pas comme nos pères. Seid nicht wie eure Vorfahren. Ils étaient tous dans le désert, ils étaient morts. Die in der Wüste waren und gestorben sind. Alléluia. Mais soyez comme cet peuple qui part avec Josué. Aber seid wie das Volk, das mit Josua. Ils ont saisi la bénédiction. Sie haben den Segen empfangen. Ils ont vu Canaan. Sie haben Kanaan. Ils ont vu les miracles de Dieu. Sie haben die Wunder Gottes. Et bien aimé, combien de fois tu as murmuré dans ta vie? Wie oft combien de fois tu as avec Wie oft hast du seine Arbeit gemacht, während du gejammert hast? Bete zu Gott. Présente toi-même devant l'Éternel. Ce n'est pas le problème de Moïse d'intervenir. Es ist nicht das Problem von présente-toi devant l'Éternel. Sondern präsentiere dich selbst vor Parce que le souverain sacrificateur, il a déjà monté sur la croix. Weil diejenigen sich Et le rideau était séparé à des morceaux. Und es war geteilt in 2 Teile. Il nous a donné le libre accès. Hat uns présente toi-même devant l'Éternel. Präsentiere dich selbst vor Tu sais combien de fois tu as murmuré. Du weißt selbst, wie oft du gejammert même dans ta maison. Auch bei même dans ton mariage. Selbst in deiner Ehe. Même dans l'église. Selbst in der Gemeinde. Tu sais combien de fois, mes bien-aimés. Du weißt selber, wie oft. Commence à prier vers l'Éternel. Fange an, zu dem Herrn zu beten. Oh, humilie-toi devant Dieu. Mach dich runter vor ihm. Humilie-toi devant l'Éternel. Mach dich runter. Prions, mes bien-aimés. L'Éternel est Saint d'Israël. Tendre Père, mon âme te bénit, mon âme te glorifie. Car l'homme ne vivra pas seulement de pain, mais de toutes les paroles qui sortent de ta bouche. Seigneur, oh Dieu, si l'autre fois nous avons murmuré, si nous avons tellement murmuré, Seigneur, dans nos cœurs, oh Seigneur, pour tout ce que nous faisons pour ta gloire, oh Seigneur, aie pitié de nous. Et que ton sang, Seigneur, puisse nous purifier, nous sanctifier.
Seigneur, nous voulons cesser de murmurer afin que nous puissions contempler ta grandeur. Aide-nous à travers ton esprit, Seigneur, d'abandonner les murmures, de fuir les murmures et de marcher avec crainte devant toi, afin que nous puissions saisir la bénédiction, parce que tu es le Dieu qui ne ment jamais. Bénis cette parole, ô Dieu. Bénis ton peuple qui a écouté cette parole. Car la Bible nous dit que ces choses sont arrivées. Pour Seigneur, ô Dieu, nous puissions être instruits. Ces choses sont arrivées et écrites, afin que nous puissions plus, Seigneur, vivre ce qu'ils ont vécu. Oh, aide-nous, cher Saint-Esprit, car sans toi nous sommes rien. L'Esprit de l'Éternel, la puissance de Dieu tout-puissant, l'Esprit de Dieu capable de ressusciter notre esprit, vient ressusciter notre esprit, afin que nous ne restons plus dans les murmures, mais nous marchons, Seigneur, selon tes recommandations, que nous marchons, Seigneur, selon ta parole, que nous marchons, Seigneur, selon ta volonté, que nous marchons, Seigneur, avec crainte, avec tremblement devant toi. Oh, alléluia. Shekaramakura Basante Riramanduru Shakara. Oh, Dieu de grâce. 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 Nous avons tourné dans le désert, Seigneur, des murmures. Nous avons tourné, Seigneur, nous avons fait des murmures entre nous. Chacun murmurait pour l'autre. Chacun parlait mal de l'autre. Chacun parlait des choses bizarres pour l'autre. Oh Seigneur, nous avons murmuré dans nos cœurs. Mais l'Éternel, toi qui sondes le cœur, tu as vu, Seigneur, la profondeur de nos cœurs. Seigneur, nous sommes là devant toi. Car nous n'avons pas l'autre Dieu. Tu es notre Père, tu es notre Créateur. Voilà pourquoi nous sommes devant toi, l'Éternel. Seigneur, sanctifie ton peuple. Sanctifie ton peuple. Sanctifie, Seigneur. Et bénis ton peuple, l'Éternel. Dans le nom puissant de Jésus, que nous avons ainsi prié. Merci, Seigneur Jésus-Christ. Amen.